Ich wollte euch mitteilen dass in den nächsten zwei wochen keine videos kommen werden warum werde ich euch dann wahrscheinlich in den nächsten zwei wochen sagen in einer real life story genau was noch sagen wollte mein guter kumpel also mein modder hat zurzeit ein gewinnspiel am laufen wo ihren onlock all gewinnen können beziehungsweise multi onlock all sowohl mehrere onlock all gewinnen könnt also schaut vorbei link ist in der video beschreibung und ja leute dann könnt euch noch das modmenü gameplay ich bin raus und tschau hey leute ich bin es alex aka methonicsmods und ja ich freue mich sehr hier auf dem channel von freeking aka david oder ja wie man es nimmt zu sein und wollte mich hier mal kurz präsentieren für die die mich nicht kennen alex 17 jahre alt vertreten auf facebook youtube und twitter auf facebook heiße ich alexander reif schneider und mache onlockalls und ja ich habe gerade ein gewinnspiel am laufen und zwar ist es ein multi onlockall verlosung eine und ja ihr müsst da den beitrag liken kommentieren und teilen das sind die einzigen drei voraussetzungen um an diesem gewinnspiel teilzunehmen und auf youtube habe ich genau dasselbe gewinnspiel nochmal ich sag mal ja gemacht und ja also schaut dann einfach mal vorbei gönnt euch das video ist in klammern jetzt mal mein erstes weil ich bin mir noch nicht so sicher ob ich weitermachen werde oder nicht und ja dann gebe ich einfach mal wieder das wort an david um feeling like i gotta get it right now moving like a killer in the darkness out of sight now on another level so the devil wanna fight now growing up dirt broke but it's looking bright now bitches on the pipe now want the dick right now but i can't fade taking shots with the sight down uh uh yeah i coulda died that day but i guess god don't ride that way chilling in the cup getting high all day with a couple bad bitches i'ma do it my way driven by the way that i be living everything i got them giving why you think they can't do it like me uh i'ma get high yeah yeah i'ma get high yeah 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 i'ma get high yeah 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 i'ma get high yeah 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 no i don't smoke but i'm feeling like maybe getty greener get the brother feeling hella right uh bitches on my dick but i don't give a damn yeah